So. Es ist noch so früh und der Senator ist wach. Mahnt dich nur nach vorn zu schauen. Und was fällt dir das leicht? So soll es wohl sein. Genau hier. Und jetzt. Bis auf weiteres. Das Glück der Kinder, Tiere und Behinderten. Jetzt soll ewig weilen, sagt der Senator. Er ist heute wohl Philosoph. Es trifft sich schlecht, denn du bist Marilyn Monroe. Ein Prachtweid. Eine Top-Sau erster Güteklasse. Blondes Gift. Ein Windstoß legt deinen Intimbereich frei. Lasciv lehnst du deinen Kopf in den Nacken. Und wie ein Klotz Lehm fällst du aus der Schaukel auf den Boden. Bleibst liegen. Bis auf weiteres. Happy Birthday, Mr. Senator. Seisenst du. Fantastisch. Fantastisch. Oh.